Willkommen in Neustadt in Holstein. Die Hafenstadt Neustadt in Holstein ist der zentrale Ort in der Lübecker Bucht. Flanieren Sie durch die kleinen Gassen der Altstadt entlang der Hafenpromenade bis hinunter zum Kunstkilometer, wo sich Modernes und Maritimes treffen. Für Wassersportler ist Neustadt der größte Anlaufpunkt der Ostsee. Neben dem ZDF-Traumschiff haben 1600 weitere Schiffe bei uns ihren Heimathafen. Werfen Sie einen Blick hinter die Kulissen der beliebten ZDF-Serie Küstenwache, direkt am Hafen. Hier liegt auch das Originalschiff der Bundespolizei See. Ein acht Kilometer langer, flach abfallender Sandstrand erstreckt sich von Neustadt über Pelzerhaken bis nach Rettin. Ob Sie in sonniger Südlage relaxen, mit Ihren Kindern im seichten Ostseewasser planschen oder den Lebensraum der Ostsee näher kennenlernen, genießen Sie unsere breit gefächerte Palette an Angeboten. In der Surfcity Neustadt können Sie Windsurfen, Kiten oder Stand-up paddeln. Und mit etwas Glück treffen Sie die Surflegende Robbie Nash in seinem Testcenter. Lassen Sie Ihren Urlaubstag entspannt im Sonnenuntergang ausklingen und buchen Sie ihn schon jetzt auf www.neustadt-holstein.de Untertitelung des ZDF für funk, 2017